Herzlich willkommen zurück zu Let's Play Chrono Trigger. Mit Xtus 19 da. Der Exit ist schon am Rufen: „Hey, mach mal weiter da.“ Also gut. Ich habe noch etwas herausgefunden. Und zwar, wir müssen zuerst zurück zu der Prinzessin. Sie wartet nämlich noch auf uns. Es bringt nichts, wenn wir in die Kathedrale jetzt schon gehen. Wir müssen zuerst mit ihr reden. Nehmen wir das noch mit? Tonic. Wir haben schon so viel Heilig, also jetzt sollte man dann mal ein bisschen kämpfen können. Da, da, da. Königin wartet. Ja, danke. Die Königin hat vor 10 Jahren in die Familie geheiratet. Sie wirkt immer noch so jung. Fast sieht sie aus wie am Hochzeitstag. Ah nein, am Hochzeitstag hat sie älter ausgesehen, ich sagen. Du hast die Königin gerettet. Du siehst gar nicht so aus. Ja, ey, Alte. Ah, da sind wir ja. Bitte, lasst uns allein. Ich muss mit dieser Person reden. Natürlich, Eure Hoheit. Kommt näher her. Ist das jetzt wirklich die Lena? Hihihi. Reingelegt, hä, Exito? Ah, nein, ist gleich. Drin. Ich bin's, aber alle nennen mich da Lena. Du hast dort eine schöne Kiste nebendran. Ich bin so froh, dass du da bist. Ich bin schon seit 10 Minuten allein. Wir kennen uns doch kaum, aber irgendwie habe ich gewusst, dass du kommst. Romantisch. Los. Danke, Exito. Ja, wir sind jetzt beide in der Vergangenheit. Was bringt uns das? Etwas stimmt nicht. Was? Was ist das? Es ist so, als ob ich auseinandergerissen würde. Wird. Was? Hilf mir, Exito, ich habe Angst. Hilfe, bitte, Exito. Ich habe sie totgerannt. Sie ist weg. Ja, ein Äther füllt wieder Magiepunkte auf. Die Königin ist jetzt verschwunden. Hat sie dich schon entlassen? Hoffentlich sind ihr züchtig gewesen. Nein, wir haben voll rumgebangt. Haben ihr etwas Komisches gemacht? Natürlich nicht. Bist du sicher? Schnell weg. Sonst werden wir noch irgendwie an einer Entführung angeklagt oder so. Wer weiß, Mittelalter. Exito! Oh. Ah, hey! Bist du okay? Hast du sie gefunden? Weg? Was heißt das, sie ist weg? Ja, sie hat sich aufgelöst. Dann habe ich ja so richtig vermutet. Was denn? Ich hab gewusst, ich kenne sie. Ich sollte ein bisschen meitliger reden. Ich hab gewusst, ich kenne sie. Und das sieht ganz genau wie das Schloss in unserer Zeit aus. Ich wette, sie haben das Mädchen für ihre Vorfahren gehalten. Weißt du, sie gehört zu der Königsfamilie unserer Zeit. Sie ist Prinzessin Nadia. Rinoa, das heißt, Prinzessin Nadia ist eine Nachfahrin von der Königin Lena. Pelim. Da. Bang. Da. Marvin. Bang. Da. Da ist sie ja. Die Lena ist entführt worden und soviel ich weiß, hat sie irgendjemand gerettet da. Aber die Geschichte ist verändert worden. Nicht durch uns. Die Rinoa sieht der Lena so ähnlich, dass sie die Suche aufgegeben haben, wo sie auftaucht ist. Also ist es doch durch uns gewesen. Aber wenn die wahre Königin getötet wird. Ich bin blau. Dann wird die Rinoa einfach verschwinden. Vielleicht ist aber noch nicht alles verloren. Wenn wir die Lena können retten können, soll die Geschichte bleiben, wie wir sie kennen. Ja, let's go. Facepalm! Und da muss der Königin etwas zugestoßen sein. Daher ist auch Prinzessin Nadia in Gefahr. Schnell, wir müssen die Echtskönigin finden. Kathedrale. Zuerst mal noch schauen. Hoi Luca, Stufe 2 Luftgewehr. Und ein Stirnband. Geschwindigkeit plus 1, okay, nicht schlecht. Feuer. Feuerwurf. Aber sie braucht zuerst 10 Feintech, bevor sie das kann lernen kann. Blöd, hä? Aber ja, ich will sowieso die Kämpfe rausschneiden, bis wir es sehen. Ja, und sagt mir doch, wie das ist. Ich habe jetzt zwei Parts aufgenommen. Sagt mir, wie das ist mit den Kämpfen rausschneiden. Los! Gerade noch alle drei verwünscht, haben gesehen, weil er der letzte noch einen Schritt gemacht hat. Perfekt. Das geht. Ah, nur sechs. Schade. Ja, sorry, der Kampf war jetzt nicht rausgeschnitten. Ich habe es gerade gemerkt. Und es wird auch schwierig dann mit der Zeit. Aber ja gut, das sollte gehen. Da, Vögel! Neue Gegner! Die lasse ich gerade drinnen. Jetzt mal schauen, wie viel Schaden machen wir normal. 39 und Luca macht normal. Ja, es ist halt Level 2 erst. Ich fühle die, ich fühle so alte Super Nintendo Musik. Ich fühle das irgendwie einfach, das ist voll meine Musik. Ich hatte sogar früher, warte, das war es so. Ja, da bin ich ja 18, 17. Habe sogar einen Teil auf meinem iPod Game Musik gehabt. Ja, ist es so. Oh nein, wir sehen uns. So, eben Game Musik, ich habe mir die mal draufgeladen gehabt. Also Final Fantasy habe ich echt gern gehört gehabt. Es ist ein guter Komponist, ey. Das hat wirklich gute Musik. Klar, das eine erkennt man als Game Musik, aber nicht alles. Wir wollen nichts als den Weltfrieden. Oder einen Weltfriedhof. Hihihi. Was? Wenn ihr zum Orgelkonzert nicht dabei bleiben, es ist wirklich tödlich. Was? Die Leute wüssten in einer wahrhaft friedlichen Welt nichts mit sich anzufangen. Oh, was für lecker. Ich meine, nett aussehende Menschen. What the fuck, wo sind wir da gelandet? Oh je, ich könnte ein bisschen zu essen vertragen und einen Ort zum Ausruhen. Hast du etwas gefunden? Eine Haarnadel? Der Guardia... Das königliche Wappen von Guardia! Sorry. Wir sind Nonnen. Ah, Dämonen sind wir. Okay, let's test. Ja, die hau ich so. Was, langsam? Nein, jetzt verlangsamt. Egal. Gib mir Feuerwurf und zwar auf euch zwei. Strategisch recht schlecht. Eigentlich. Weil jetzt können wir den Feuerwirbel nicht mehr wirklich anbringen. Ja, zum eben langsam. Ah, gut. Sehr schön. Crit. Und wie ihr gesehen habt, vorher der Feuerwurf hat recht Damage gemacht. Hey, hey, hey. Nagaette! Kennen die Nagas? Die gibt's auch in WoW gibt's die auch, aber es ist einfach so eine, wie Minotaurus, das sind halt eben Schlangenmenschen. Nagas. Und das sind Nagaetten. Ah, ey, das langsam ist echt mühsam. Und wie ihr seht, oben sehen wir 60 von 60, das ist die Energie von ihr. Nur noch 43. Das ist auch wegen der Luca ihrem Sichtstirnband. Also, tipptopp, oder? Da noch geht der Crit! Bam! 32 Erfahrungspunkte, 4 Tech und Gold. Luca, Level 3. Nice. Puh, das war knapp gsi. Es geht. Hey, ah, nimm das! Wer seine Deckung vernachlässigt, erlaubt dem Feind Zugriff. Sind ihr zu der Nötigung von der Königin da? Der Hort ist tief drin. Kommt ihr mit mir? Quack, quack. Ich muss es ein bisschen anders machen. Ein Frosch! Exito! Ein redender Frosch! Ich hasse Frösche! Meine Gestalt erweckt wohl nicht viel Vertrauen. Gut, wie ihr wollt, ich rette die Königin. Wart! Du bist eigentlich kein böses Person. Frosch, Ding. Ich meine. Exito, was meinst du? Ja, komm, wir gehen mal mit dem Frosch mit. Ich muss eben damit umgehen. Mit ihm. Wie heissest du? Frog. Ja, ich finde es ein bisschen blöd. Aber ich muss schauen, ob es geht. Ich will eigentlich Frosch. Froschli oder so haben wollen. Ich glaube, es geht nicht. Nein. Also gut, heisst halt Frog. Frog ist in Ordnung. Hey, ich habe eine Faust. Gut, schön, dich kennenzulernen. Mich dünkt, in der Nähe verbirgt sich eine Tür. Kommt, wir suchen danach. Okay. Ich habe gelernt, Orgel spielen. Tada. So, da sind wir auch schon. Ich versuche, die Gegner eigentlich meistens auszulassen. Ich weiss ja gar nicht mehr, wo es durchgeht. Ah, dort hat's noch. Das holen wir uns auf jeden Fall noch. So, jetzt. Ich will gern Feuerwirbel auf euch! Du hast die Zunge? Ah, heilig ist das. Heilig auf Luca. Wäh! Ich will nicht wissen, was er da macht. Echt nicht. Ah, Froschküssli. Oh nee. Okay, 38 ist auch nicht bad. Was hat er eigentlich für ein Level? Element ist wahrscheinlich Wasser, ne? Und die Kiste hole ich mir noch. Belebung, nächste Stufe. Schön. Frog Stufe 5, Wasser. Okay. Ah nein, das Stirnband habe ich gefunden. Sie hat das Teil an. Ach so. 2 Angriffe weniger, dafür Geschwindigkeit mehr. Ich mach das mal, weil im Moment ist er eh recht stark und das ist ganz okay. Lässt er mich vorbei oder nicht? Gut. Ah, so mühsam. Aber ich will nicht unbedingt kämpfen. Ah, schön. Tonic. Damenkleid. Eder. Legen wir mal das Damenkleid an. Das geht gar nicht. Geht das noch bei ihr? Tatsächlich geht noch bei Frauen. Wow! Nice! Warte, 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 was ist das gewesen? Ja, excuse. Das geheime Nagoed-Bromid gefunden. Was? Hey, Leute! Menschen! Okay. Sie haben's aufs Bromid abgesehen! Fangen Sie! Battle. Okay. Wir machen wieder einen Feuerwirbel. Wir müssen noch warten, bis Luca fertig aufgeladen ist. Nein, geht nur 2, egal. Sonst hast du noch keine Teche. Heilig ist noch nicht wichtig. Bam, bam, bam. Komplizen. Wow! Wow! Bam! Luca, nächste Stufe. Schön. Ja, aber was ist jetzt das Bromid? Habe ich es jetzt noch nicht genommen? Mal? Leute, ich check jetzt nicht, was das Bromid war. Wenn ihr das wisst, vielleicht von früher oder wenn ihr das Spiel auch mal gespielt habt, schreibt es mir doch drauf. Ich würde das gerne wissen. Ein Stalldegen. Nice. Hey, was machen die denn? Hey, Menschen! König wird hinten gefangen gehalten, bitte rettet sie. Ja, ich will's shiny. Eine Kraftpille, nice. Also eben Leute, ich werde da auf jeden Fall umschauen, genau aus dem Grund. Ich nehme an, das ist zum andauernd erhöhen. Voll, Attacke andauernd 1 erhöhen, das ist so geil. Und du kommst auch mit Stalldegen über. Ich tue ihn vor allem auftunen, weil er ist der Hauptcharakter, er ist immer in der Gruppe. Innerhalb von diesem Gebäude gibt es einen Magus gewidmeten Raum. Dort soll es einen Schatz geben. Okay. Ja, ich bin da zum Schatz suchen, los. First Dungeon. An den erinnere ich mich sogar noch. Ich habe ihn sogar mal gespielt. Wir sehen uns gleich wieder. So, da bin ich wieder. Und jetzt muss man anfangen angewöhnen, mir merken, wo ich gerade gsi bin, mit erzählen. Ich habe gerade keinen Plan mehr, was ich gesagt habe. Hey, was soll die an der Verkleidung? Das ist doch überflüssig bei uns. Fast meine Schicht. Schon wieder Mensch spielen. Okay, ja, voll geil. Da ist der Pausenraum, hä? Ja, die von da hat vorher hat aber gar nicht gut geschmeckt. Gar nicht schlecht geschmeckt. Und die beiden gefangenen Soldaten sehen fett und saftig aus. Njam, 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 njam. Die Akra ist so klug. Sein Plan, den Kanzler zu entführen und zu ersetzen, hat geklappt. Okay. Jetzt ist die Königin unsere Gefangene und das Schloss in Aufruhr. Haha, nice. Okay. Ja, dich müssen wir packen. Oder auch nicht? Hä? Es ist unnötig zu kommen, mich zu retten. Der Herr Jakra ist sehr freundlich. Ich werde da bleiben. Auch ihr solltet euch ganz wie die Heiz fühlen. Okay. Sind die da, zum Königin Lena retten? Oh, mir fällt ein Stein vom Herzen. Ich bin nämlich ein Frau-Soldat, das gibt's auch. Wie schön, dass ihr da seid. Auch am Jakra wird das gefallen. Ruht da aus, bis ihr Zeit für euch habt. Okay, voll cool. Haben wir wohl so ein Gefangenenlager oder so gefunden? Seht ihr? Oh, grösster Magus, deine blitzenden Augen wie Sterne, dein fließende Haar Silberwellen. Kein trauriger Sonnentag noch schreckliches Licht kann uns verblenden, solange du bei uns bist. Wir haben keine Angst. Oh, Magus, Magus, unser Held. Ein Hastgurt, nice. Und ein Verteidiger, okay. Hey, wir finden da Zeugs. Was ist Stirnband? Das ist einfach Angriff plus. Ausdauer plus 2, Geschwindigkeit plus 2. Ja, er ist Geschwindigkeit und Stärke, aber halt starke Waffe und sonst Geschwindigkeit. Du bist auf Sicht, ja, das ist okay. Oder Verteidiger. Ja, du kommst noch Verteidigung über. So. Ansprechen können wir es nicht. Oh, grösster Magus, bla bla bla. Singen mit uns euren Grabesgesang. Ja, ha. Okay. Den zeige ich, den Kampf, weil ich hau einen üblen Feuerwirbel rein. Hä? Wieso kommt er nicht? Ah, die sind immer noch dran. Luca soll mal machen. So. Und Facepalm! Ah, ist pretty nice. Mir gefällt's. Nach dem Kampf sollte man auch für den Frog eine neue Technik lernen. Der braucht nämlich nur noch 5 Tech-Punkte für, ich weiss gar nicht mehr, wie Technik heisst. Ah, egal. Exito. Wie ihr seht, ich habe jetzt Sichtstirnband nicht mehr. Ich weiss nicht, wie viel Energie das hat. Aber es ist mir eigentlich so lang wie bereit, weil sterben tun sowieso. Hassam! Seht ihr? Er crittet schon mit 60. Und Schlagzunge. Und H, X-Schlag. Den meine ich, den meine ich. Ich habe es aber früher auf Englisch gespielt. X-Strike. An den erinnere ich mich noch. Oh, das war nicht nötig gewesen. Und die genug. Okay. Ja. Noch keine Hektik, geniesst es doch erstmal. Oh Lord. Schon wieder. Gut, Schlangenzunge. Ich zeig's rasch. Ja, du kommst einen Zyklon über. Und du kommst Schlangenzunge über. Stimmt nicht. Zieht mit der Zunge her und smackt wieder weg. Ganz okay, finde ich. Und den X-Strike schauen wir auch noch gerade an, wenn wir genug Mana-Punkte noch haben. Yep, auf den, der noch ganz frisch ist. Kasam! Das ist schon eine geile Technik. Und eigentlich möchte ich schon noch rasch aufnehmen, bis da wir den Kampf gemacht haben vom Dungeon. Also bis wir den Dungeon fertig haben. So, das ist schon viel zu lang. Nein, wir schaffen den Dungeon nicht mehr fertig, Leute. Ah, ja. Egal. Am Save-Punkt am nächsten werde ich dann auch saven. Und Pause machen, also einen Schnitt. Schön vorbeikommen, hä? Da ist einer. Gut, dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal im Kapitel Wo ist die Königin? Peace!